Alter, mein Launcher ist ganz normal, mein Schwanz lutscht, weil ich gay bin. Alter, können wir das knicken? Ich bin so dumm. Ja! Ja! Jetzt du! Hä? Was ein Prank, Alter! Ja, Ey, was? Wie unfair! Aber. GG, drück mal F. GG, drück mal. Tja, Ich bin dafür, dass wir nächste Runde eine neue ich Regelung hab keinen Bock festlegen. mehr auf dieses scheiß Gay-Spiel, Hurensöhne. Nein! Fick dich. Ah, wieso schießt du mich eigentlich tot, Alter? Warum schießt du Guck mich deine an? AP Wieso schießt du mich an? Warum schießt du mich an, Herr Kotzen? Wieso schießen Sie mich an, Herr... Dewart? Ja, es endet halt einfach immer so, dass wir uns gegenseitig abwichsen. Ja, okay, rest mich schnell. Muki killt you, Huche. Alter, ich hab's mit meinem Mund gefangen, Alter. So sah das aus.